Ja, heute möchte ich euch mal wieder einen Deutschen vorstellen hier in Chiang Mai. Und zwar betreibt er ein ganz tolles Restaurant, ein Riesenbuffet. Nennt sich Auf der Au. Und das ist der gute Udo. Hallo Udo. Sawadee-Kap, guten Tag. Ja, wo kommst du her? Aus ursprünglich Bensheim an der Bergstraße. Ach nein, Bensheim. Ein Südhesse. Da war ich mal. Ja? Ich war in Oberhambach im Internat. Das ist das ja, genau, oder Odenwaldschule, das Nachbartal, genau, ja. Ja, ja. Kronau, ganz genau, Kronau, das haben wir über den Berg. Ah, okay. Bensheim, da war so eine Skatehalle, das weiß ich noch. Die weiß ich jetzt. Es ist sehr lange her. Ja. Okay, also du betreibst hier ein tolles Restaurant, deutsches Buffet. Ich habe da heute Morgen schon, ist super. Und wollen wir mal ein bisschen gucken, was du da so hast? Also es ist sehr beliebt bei Thais, ne? Überwiegend Thais. Ja. Überwiegend Thais, nicht Deutsche. Aber wenn ihr in Chiang Mai seid, kommt ihr gerne her, wenn ihr mal Hunger habt und man was Deutsches braucht. Jeder denkt, im deutschen Lokal sind nur Deutsche, bei uns sind überwiegend Thais, Ja. Die, vor allem Schweinshaxe? Schweinshaxe, Bratwurst, Ja. Kartoffelbrei, die süßen Sachen. Ja, jeder hat was anderes, jeder mag was anderes, aber das ist, also Schweinehaxe ist das Muss. Aha. Das absolute Muss. Ja. Okay, wollen wir da mal anfangen? So, das ist auch alles selbst gemacht, oder das meiste? Das ist zu 99% ist alles selbst gemacht. Alles selbst gemacht. Die Wurst, die Brot, die Backwaren, alles. Und du hast ihn sozusagen angelernt, die Rezepte? Genau, ja. Ja. Also wir sind vor 15 Jahren sind wir hierher gekommen und waren erst außerhalb. Wir sind nach Chiang Mai gekommen wegen der deutschen Schule. Hier gibt es eine deutsche Schule. Und haben ganz klein angefangen, außerhalb. Ach so, außerhalb. Erst Und mit dann à la carte, dann kleines Buffet irgendwann, dann etwas größer, dann noch größer, dann noch größer. Also das ist so nach und nach gewachsen, ja. Genau, übrigens, das kostet hier 300 Baht, richtig? Abends 300 Baht, mittags 250 Baht. Genau. Das ist auch für das, was wir bieten, glaube ich, ein unschlagbarer Preis. Das ist unschlagbar. Also 250 Baht sind 5 Euro ungefähr, ne? Pi mal Daumen. 6, ja. Ja, 6, genau, 6. Ja. Ja, 6. Also, wo bekommt man in Deutschland ne, für das Geld ein Buffet? Ja, er hat hier Kekse, lecker Kuchen. Sind wir Pflaumenkuchen? Ja. Das ist so ein Beerenkuchen, ja. Mhm. Ah, Brezeln. Ja, es gibt nichts, was es nicht gibt. Aber das ist auch selbst gemacht? Das ist alles selbst gemacht. Alles hier? Alles hier, ja. Alles hier in der Küche hier. Wir haben eine relativ kleine Küche, aber die Bäckerin fängt morgens um 4 Uhr an. Oder auch noch früher mitunter. Wow. Unter der Woche beliefern wir noch Schulen, beziehungsweise wird abgeholt. Aha. Und dann sind wir eine relativ kleine Küche mit relativ viel Personal. Ist nicht ganz so einfach, ja. Mit viel Personal? Also Ja. für diese kleine Küche relativ viel Personal. Ah, ja. Und dann noch die Mädels, die hier kellnern, oder? Ja, Die machen das ist alles, ja. Ja, haben wir hier Käsekuchen. Sehe ich das richtig? Das sieht aus wie der deutsche Käsekuchen, das ist ein deutscher Käsekuchen. Genau. Stollen. War auch nicht schlecht. Den gibt es bei uns das ganze Jahr. Rote Grütze. Der ist auch bei Thais sehr beliebt. Ja? Ja. Okay, Obst, Salate. Vorhin war hier schön rote Beete. Der ist auch Ach, haben wir da, ja. Und die Wurst ist auch hier selbst gemacht. Das ist das Pastete, ne? Das ist gut, das ist so Fleischkäse, halt grober Fleischkäse. Ja. Aha, okay. Sülze, Blutwurst schwarz, typisch Odenwälder, genau, in Südhessen. Aha. Schwademagen, Blutwurst, Leberwurst, Ja, ich habe vorhin die Wurst gegessen. Bierschinken. Die Wurst habe Ja. ich gegessen. Das ist dann hier was Besonderes, das kennen die Deutschen, die Thais kennen das eigentlich überhaupt nicht. Die probieren das und Kommen Sie nicht so drauf klar? wie alle, sie wissen nicht, wie sie es essen sollen, sage ich jetzt mal. Bei uns isst man das ja mit Brot und Bier. Ja. Und das ist manchmal ein bisschen kurios, die Zusammenstellungen. Musst du denen zeigen, dass man aufs Brot schmieren muss? Kuchen mit Blutwurst, aber naja. Kuchen mit Blutwurst. Ah ja, das ist ja wie Streuselkuchen mit Senf. Aber im Endeffekt kommt es ja doch zusammen irgendwo. Ja. Die rote Beete war gut. Der Gurkensalat war auch gut. So ein bisschen süßlich, so wie man das kennt. Genauso gemacht wie bei uns in Bensheim. Ja. So. Und hier kommen wir jetzt zu den heißen Speisen. Super gut, super lecker. Kartoffelstampf, Kartoffelbrei. Kassler? Das Kassler, ja. Kassler, genau. super, ja. Und Cordon Bleu.
Hast du auch? Nee. Cordon Bleu haben wir dann da hinten, ja. Ja, habt ihr? Oh, was? Gulaschfisch. Und das ist Hühnerfrikassee? Das ist so Hühnerfrikassee, ja. Ja, sehr gut. Champignons. Mhm. Würstchen-Gulasch? Currywurst gleich fix und fertig, ja. Na, oh cool. Bratkartoffel. Ja. Super. Dann haben wir hier Blumenkohl und Gratin. Sehr gut. Man muss sagen, es ist etwas angepasst dem Thai-Stil, das heißt weniger Salz. Die Thais essen weniger Salz. Und man kann jetzt nur Salz drauf machen, wenn man das möchte. Man kann auch nichts rausziehen. Gibt immer noch den einen oder anderen, sagen, es ist zu salzig, aber ganz ohne Salz geht es halt auch nicht. Aber das ist halt dem angepasst, weil wir sehr viele Thais haben, sehr viele Asiaten, nicht nur Thais, auch Koreaner. Und die essen einfach deutlich weniger Salz. Ja, echt? Ja. Aber dafür dann Zucker? Nee, die Fischsoße halt, diese scharfe. Ach so, die Fischsoße. Scharf, hier diese scharfe Soße, die natürlich für den Europäer wieder nichts ist. Und Glutamat? Wie bei uns nicht. Normal ja, normal hier sehr viel Zucker, ja. Wir machen keins rein. Ja, das ist sehr gut. Genau, hier haben wir Cordon Bleu, Frikadellen würde ich mal sagen. Hier haben wir eine Suppe. Ja. So eine Grießsuppe. Ja, gut. Das ist eine Kürbis-Karottensuppe. Das ist wechselnd, was es gerade so auf dem Markt gibt. Ich kaufe abends auf dem Gemüsemarkt immer noch selber ein. Und das ist so immer auch manchmal etwas wechselnd, je nachdem, was gerade so auf dem Markt gibt. Und dann hast du hier Röstis. Das sind Rösti, genau, ja. Das sieht auch sehr gut aus. So ein gefüllter Schweinerücken. Gefüllter Schweinerücken. Ach, und hier haben wir das Beliebte, Das ist ne? Wahrscheinlich bei den Thais. Das ist das Muss. Das ist das Muss für die Thais, ne? Schweinshaxe. Und die Bratwürste, ja. Und die sind selber gemacht? Die sind selbst gemacht, ja. Das gibt's ja gar nicht. Geil. Das hätte ich jetzt nicht gedacht. Cool. Und wie lange machst du das jetzt? 15, also 3,5 Jahre hier an dieser Stelle. 15 Jahre sind wir in Chiang Mai. Aha. Was hat dich nach Chiang Mai? Deine Frau wahrscheinlich. Also wir hatten vorher ein Lokal in Bensheim-Kronau ganz genau genommen, ja. Ja. Und das war schon etwas älter, in die Jahre gekommen. Ja. Und man hätte es wieder neu, also ich habe sehr jung angefangen und habe das damals neu auch renoviert. Die Bank gab das Geld, das musste wieder zurück. Und jetzt wäre es genauso wieder. Also für 15 Jahre wäre das gleiche wieder gewesen. Man hätte es komplett renovieren müssen. Baufachleute haben gesagt, ganz abreißen, neu bauen. Die Schulden hätte ich wahrscheinlich bis an mein Lebensende nicht losgekriegt. Oh je. Und dann kamen noch mehrere Gründe. Und dann Okay. haben wir gesagt, wir gehen nach Thailand, haben alles in Container gepackt, was auch manche belacht haben. Aber das war die beste Idee, die ich hatte. Alles in Container hierher. Und hier, das sind die Stühle aus Deutschland, das sind die Tische aus Deutschland, teilweise noch die Tischdecken aus Deutschland. Und die haben sich bewährt. Und die Bilder. Das Bild das Kronauer Bild. Ach, das ist Kronau, ja? Ah ja. Kirche von Kronau. Ah ja. Also jeden Tag die Kirche von Kronau. Ja. Ach, das ist ja schön. Bensheim-Kronau. Dein Dorf, ja. Also wir sind hier ein ganz klein bisschen außerhalb des Stadtkerns von Chiang Mai, aber das sind so 3 Kilometer, ne? 2 Kilometer. Ja, 2 Kilometer. Ich bin hier mit Roller in 10 Minuten näher gefahren. Und wie gesagt, sagten wir ja eben schon, also das Hauptpublikum ist Thai, aber wie gesagt, wenn ihr Bock habt. Die meisten Gäste sind sowieso Stammgäste, auch Thai-Stammgäste. Auch Thai-Stammgäste aus Bangkok. Es gibt viele Leute aus Bangkok, die hier Zweitwohnungen haben oder aus Chiang Mai stammen. Ja. Und die kommen mehr wie einmal im Jahr immer wieder hierher. 2, 3, die Thais reisen sehr gerne und sind dann regelrechte Stammgäste. Jetzt mal, wenn sie in Chiang Mai sind, kommen sie hierher. Und natürlich auch in der Saison auch Touristen, aber überwiegend sind es doch Stammgäste. Sowohl Ausländer, Mittagsfirmen. Ja, aber Deutsche kommen ja auch mal vorbei. Deutsche kommen auch, ja. Gibt einige wenige Stammtische auch so, ja. Aber nicht so, wie man vermutet, da sitzt alles voller Deutsche, das ist nicht der Fall. Ja, lustigerweise, also ich habe den Tipp bekommen vom kanadischen Freund. Der hat mir auf Englisch geschrieben, hey, guck mal, da ist ein deutsches Buffet. Dann habe ich gegoogelt und so bin ich auf dich gestoßen. Es kommt eigentlich alle möglichen, es kommt alles. Jung, alt, Studenten, einheimische Touristen. Aber du bist auch auf Facebook vertreten? Auf Facebook, auf der Au, auf Google Maps kann man die Bewertungen lesen. Genau. Also ich packe euch die Links in die Beschreibung von seiner Facebook-Seite und natürlich die Location, dass ihr das findet. Und dann könnt ihr hier, wenn ihr mal nach 10, 20 Tagen genug Thai habt, könnt ihr hier mal schönes deutsches Essen essen. Ja? So ist es. Also mal eine ganz gute Abwechslung. Also die meisten Touristen, außer die natürlich nur auf europäisches Essen stehen, die kommen gleich vom ersten Tag. Die meisten nach 2, 3 Wochen oder einer Woche, je nachdem. Ja. Und dann sagt jeder, oh Gott sei Dank, dass wir das gefunden haben. Am Anfang mag man natürlich Thai essen, ja.
Ja, mag ich auch, aber mal eine aber dann Abwechslung. irgendwann reißt dann mal mit Reis und Nudeln. Ja, genau. Ja, dann reicht aber dann isst man mal sowas oder bei McDonald's habe ich jetzt noch nicht gegessen, aber mal was anderes, eine Pizza. Ja. Aber dann kann ich auch wieder Thai essen. Und sag mal, was hast du denn für deutsche Biere hier? Das ist doch eine interessante Frage. Ja, ist auch ein Problem. Also wir haben im Moment das Meisels und haben das Bayreuther Bier. Okay, super. Haben eigentlich 4 Sorten Flaschenbier, wobei im Moment 2 nicht lieferbar sind. Ja, Okay. das ist in der Krombacher? Krombacher war auch irgendwann mal nicht mehr lieferbar, Ja. das haben wir noch auf der Karte stehen. Ja. Dann haben wir gewechselt, aber ich komme jetzt gerne auf den Namen. War dann auch ein Problem. Mhm. Also es gibt hier deutsche Biere. Wir jetzt bei Meisels gelandet, von den 4 Bieren, die wir auf der Karte haben, sind nur 2 da. Okay. Liegt aber nicht an uns, sondern... Trinken die Thais das? Ja, gerne sogar. Die trinken das gerne. Bayreuth, ja, klar, ein Ist schönes halt deutsches hier Bier. etwas teuer. Das deutsche Bier ist klar. alles, was importiert wird, ist sehr teuer im Verhältnis zu dem, was hier ist. Ist dann auch eine Preisfrage. Und ja, gut, wobei unser Schwerpunkt nicht auf Getränke ist, sondern ist auf Essen. Auf Essen, genau. Das habt ihr eben schon gesehen. Das schneide ich euch nochmal zwischen. Und wie viele Angestellte hast du? Angestellte habe ich insgesamt 14, ja. 14 Angestellte. 10 in der Küche, wobei die extrem viel arbeiten. Ja, und die sind also richtig gut. Das war am Anfang hier ein Problem, gutes Personal zu bekommen. Wirklich? Okay. Das hat so 2-3 Jahre, bis die erste, also meine älteste oder längste ist jetzt 13 Jahre bei mir, nach 2 Jahren. Und die hat dann von ihrer Familie und ihrer Bekanntschaft, das ist also So, die Leute das ist sind so mehr oder weniger ein Clan da hinten Ja. in der Küche, ja. Und aber super gut. Ach so, und übrigens, er bietet auch die Getränke, hier Kaffee und Tee, das ist umsonst und Wasser auch. Wasser wird im Krug zum Tisch gestellt, das Ja. ist umsonst. Heißt Das ist umsonst, das sollte man im Hinterkopf behalten. Also alles inkludiert in dem Buffetpreis. Und wie verhält sich das mit der Arbeitserlaubnis? Und, Na gut, ist nicht ganz so einfach. Also viele stellen sich vor, man kommt hierher und macht irgendwas auf. Zum Beispiel ein Elektriker kann hier nicht einfach als Elektriker arbeiten. Es gibt Berufe, die sind den Thais vorbehalten. Und im Prinzip darf man hier nur arbeiten, was ein Thai nicht machen kann oder was dem thailändischen Volk von Nutzen ist. Bei mir ist es so, ich bin wirklich Koch. Wir haben ein deutsches Lokal, deswegen habe ich hier auch die Arbeitserlaubnis. Ja. Okay. Aber die würde ich jetzt zum Beispiel für ein normales thailändisches Restaurant oder so, würde ich die nicht bekommen. Das ist nicht einfach. Da sieht man in Deutschland viel bei den Abenteuer Auswandern oder wie die Sendungen heißen ja. früher. Das haut so nicht immer hin. Ja. Ist also schwierig. Die Arbeitserlaubnis ist schwierig. Und dann ist auch der Anfang schwierig, weil es ist eine andere Kultur einfach. genau, aber weniger Steuern als in Deutschland? Das auf jeden Fall. Es ist alles lockerer, lässiger, relaxter. Ja. Auch daran muss man sich gewöhnen. Dann Udo, ich Ja, bedanke mich recht dankeschön, herzlich, jawohl. dass du mir das hier vorgestellt hast. Und es ist immer wieder nett, Deutsche zu treffen, die im Ausland irgendwie was machen und ein tolles Business haben. Mit seiner Frau natürlich. Finde ich super. Und ihr könnt mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das findet. Und genau, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Tschüss. Und vielleicht sehen wir uns auch, genau. Genau, und ihr kommt hierher. Ciao. Cool, tschüss.